Sali zämme. En guete mitenand. Danke villmal. Hallo zämme. Jo Leute, Green Games und meine Wenigkeit, Lexeus, wo natürlich ihr alle kennt, haben schon länger vor gehabt, einen Stream zu machen. Und den Stream machen wir. Wann wird denn das sein? Am 20. Dezember. Wenn genau? Ja, irgendwann, wenn wir aufgestanden sind, so gegen den Abend. Irgendwann am Nachmittag. Oder eben Nachmittag, dann tue ich mich extra mal ja, einen Wecker stellen. Ja, wäre schon gut, wenn du rum ist dann, ja, auf jeden Fall. Aber wir haben den Stream schon so ewig lang geplant. Da haben wir, ich weiß nicht, ob ein Jahr oder so, und haben es nie geschafft und jetzt machen wir es endlich, weil einfach gerade Weihnachten ist und wir denken, wieso machen wir doch nicht einen Weihnachtsstream? Wir möchten nicht genau an Weihnachten selber, weil dann die meisten eh schon irgendwie bei der Familie sind oder nicht mehr am PC oder überhaupt. Darum machen wir am 20. am Sonntag, am Nachmittag, wie gesagt. Und wir werden einfach so wie gehabt, einfach ein paar Games spielen, möchten aber auch ein bisschen interaktiv mit den Zuschauern, wenn es sich irgendwie anbietet, auch zusammen spielen. Also, dass wir zum Beispiel mal CS Fun Round spielen oder so irgendetwas auf unserem privaten Server oder irgendwie so Arma Battle Royale oder so, damit die, die die Games haben, vielleicht auch sich ein paar daran beteiligen können. Wir haben, weil das schon so lange geplant war, ist immer wieder mal auf Steam Games gepostet, damit wir die dann in diesem Stream mal können austeilen, verteilen, und wie sich herausgestellt hat, hat sich jetzt da etwa, ja, fast 650 Stutz an Games. Money, money! In etwa Arab Money Rich. Money, money, sehr viel. Und wir möchten die Games einfach loswerden, weil für das machen wir den Stream eigentlich auch. Das Aber ist Vega, einfach was muss man denn für die Games machen, dass man die überkommt? Gute Frage. Wir haben so verschiedene Kategorien wie günstige Games, die nicht so weiss nicht wie was sind, die geben wir raus und dann haben sie ein bisschen die besseren Games. Und für die möchten wir natürlich so ein bisschen eine kleine Gegenleistung von euch, wo wir euch irgendwelche Fragen stellen zu unserem Kanal, zum Lexeus seinem Kanal oder seinem ehemaligen Kanal. Irgendwie einfach, ihr müsst ein bisschen etwas dafür machen, damit ihr das auch überkommt. So in die Richtung. Also vergesst nicht aufzustehen an dem frühen Nachmittag. Ja, also die Uhrzeit werden wir euch dann noch durchgeben, auf jeden Fall. Ja, es wird sicher noch einen Tag vor das Video nochmal kommen. Mit genauen Zeiten und allem. Genau! Was ihr auch nicht solltet vergessen, also wenn ihr das Video seht und irgendwelche Kollegen oder so habt, die auch noch könnten interessiert sein, dann es doch einfach weiterleiten, weiterverzählen, dass wir am 20. am Sonntagnachmittag einen Weihnachtsstream machen. Genau! Vielleicht gewinnt ihr ja etwas. Teilt's mit eurer Großmutter. Euer Grossi hat sicher auch Freude an Teilt's CS mit oder so. euren Eltern. Richtig. Teilt's mit euren Katzen und anderen Haustieren. Teilt's mit eurem Lehrer. Ja, ist gut. Ja, Dani, jetzt ist alle gut. wollen sehen. Genau! Ja, also kurz und bündig, schaut doch rein, wenn wir den Stream machen. Das wäre mega cool, wenn wir dabei sind. Also, dann bis am 20. spätestens. Genau! Ein schöner. Einen schönen zusammen. Zwei Behinderte hier. Ich habe einfach meinen Senf abgegeben. Genau.